Das Gedicht der Liebe von Friedrich Schlegel Wie nächtlich ungestüm die Wellen wogen, Bald schwellend liebevoll zum Sternenkranze, Bald sinkend zu der Tiefe hingezogen, Sehnsüchtig flutend in dem Wechsel tanze. Bis morgen rot empor scheint aus den Wogen Noch feucht in Blumenlichtem Tränenglanze. So steigen hier der Dichtkunst hohe Strahlen Aus tiefer Sehnsucht mehr und Wonnequale.